Es ist Hölle, so kalt gewesen. Jetzt ist Himmel geworden. Paradies. Sonne und Wetter ist gut. Ich habe gefroren. Kalte Füße gehabt. Dicke Jacke. Bin extra springen gegangen. Extra nach oben gesprungen. Und warm ist es. Jetzt ist es schön. Jetzt muss ich genießen. Jetzt sind zwei große Fische schon. Und Jane ist so süß, hat so Freude mit mir. Hure schön. Tschüss. Tula hemma, tula ball, tula långt i mosen. Kol fick jag när jag kom hem. Kol fick jag i påsen. Husten var vår gul och blå. Mjölken såg jag aldrig på. Den smakar jag aldrig. Yes. Und ich bin jetzt Oktobermeitli. Oktoberfest. Das habe ich noch nie gesehen. So ist er noch nie geschlafen. Die Tötzennele, so schön Wetter. Alle genießen die Sonne. Vor allem die Geiße, die ich hoffe, sehe ich jetzt nicht in der Sonne. Da so gemütlich hocken da. Sieht so schön aus. Echt? Komm, wir gerade ein bisschen. So schön am Morgen. Ich bin immer so um 7 Uhr dort, wenn es hell wird. Und fast jeden Tag ein bisschen. In der Theorie. Kastanien, jetzt ist Herbst. Habe ich sogar am Bahnhof Richterspiel am See gefunden. Mein großer Hecht. Lila ja da nach gerade. Schön zufrieden. Viele Pilze. Ich glaube, noch nie so viele Pilze gefunden. Das ist schon so spannend. Scheiße, mein lieber Huhn. Das kann mir gerade niemand verstehen, was ich erlebt habe mit diesem Huhn. Wow. Ich habe so viel gespürt. Lila Vegetar Laktate, Aktate, Aktate, Lila Vegetar Laktate, Anastaya Dei. Ciao.
unterwegs nach oben. Sieht schon weit gelaufen. Guten Morgen, darf ich vorstellen, das ist mein Huhn. Ich habe etwa 60 Hühner. Und die ist jetzt am Beinen, ist irgendwie gelähmt. Jetzt tun ich sie immer ein bisschen pflegen. Ein- und austragen, gell? Und am Morgen kriege ich immer Würmer. 7 Stück oder so. Und zuerst Wasser. Wenn ich sie hinlege, tue ich einfach. Ich kann sie nur ein bisschen nach vorne krabbeln. Hoi! Komm, Zicke und Mich. Und das ist fertig. Hoi, fertig. Ja, da kommt ein Job, das ist der Zicke. Ach so, Zicke hat aber nicht so gern Hund. So, jetzt gibt's Würmer. So, warte. Ich hab so einen süßen BH. So wie ein Kuchen-Ding. Und ich habe so ein super T-Shirt dazu, wo man das gut tragen kann. Hi, jetzt ist. Oh, jetzt muss ich schauen, was ich. Das sind Löwen. Freitagabend, morgen gehe ich fischen. Bin schon. So, jetzt bin ich das erste Mal Velo gefahren mit Rute und Fisch. Das war so cool. Heute Fische gelegt. Ein großer Egel. Ready, setzen wir den neuen Rekord. Freue mich. Hier kommt dann da meine Schildkröte. Unterwegs im Garten. Ist jeden Tag Löwenzahn. Oh, jetzt geht es die Blumen los. Ganz süß. Das ist meine super Dusche. Das ist einfach besser. Jetzt fahre ich Bus. He? Wer kann segeln vorüber den Wind? Wer kann ruhig den Norden? Bus an der Stelle. Bus und Zug. Tschüss. Hi, Street Parade. Ich gehe jetzt ins Street Parade und Wetter ist schön. Ich freue mich. Jetzt gehe ich das erste Mal auf eine spezielle Party. Und ich komme doch nicht rein unter diese Kleider. Ich bin gespannt. Ich gehe noch kurz gucken. Jetzt bin ich jetzt spannend. Nein, ich bin einfach gespannt, wie es ist. Vielleicht, wenn es lustig ist, dann gehe ich ein anderes Mal. Vielleicht mit der Freundin oder Kollegen. Nein, gib ihm zum Beißen, weißt du? Jetzt haben wir wieder einen. So wie ein Piranha. Das ist sehr nicht so übel, so nicht zu sehen. Hast du Hunger? Ja, meinte auch sehr gärig. Jetzt habe ich einen großen. Gießen keine Sache größer, es ist ganz groß. Ich geht mein Fischen, ne? Gestern auch. Ja, Mama, sie versteht es. So, das sind die schönen Zähne. Ganz nöch. Oh, ist gut.
Hälsningen från regnskogen. Vi har inte sett pris. Pris. Ja, pris. Ja, för verkligt. Hey, det är riktigt harig. Das ist die Hessi, aber die kann oder kein. Ich muss unser Haus kümmern. Man sieht auch jetzt gut diese aufgeworfenen Augen, ja? Und der Regenschirm. Oh, der geht jetzt sogar rein, dort ins Boot, dort was schwimmen tun. Langweilig geworden. Warte. Töne in der Nacht. Die ganze Nacht ist so laut. Ein dritter, ja. Ah ja, schön. Siehst du da? Die müssen jetzt das Spiegel ja schon. Tschüss! Ja. Ganz viele Schildkröten. Süß! Medizin. Kille. Jag kommer grann från Ecuador, grann från Blue Cup, en grönsak. Färbror som inte ville vara stor.